Valentin und herzlich willkommen zurück zu Brelegant. Ich bin schon ein hure verdammter Tobel. Ich habe das erste Spiel in der neuen Liga gespielt, habe 0:2 gewonnen und habe vergessen, die Webcam anzuschalten. Das heisst, meine blöde Fresse siehst du einfach gar nicht. Also wegen dem machen wir jetzt halt noch zwei Spiele, ist ja aber auch nicht schlimm, weil so kommen wir wenigstens ein bisschen vorwärts jetzt. Und ich möchte noch gerade eine kleine Ankündigung machen, und zwar werde ich am 30.06. vom 7. bis ungefähr am 10. einen FIFA-Livestream machen, damit dass wir da mal ein bisschen vorwärts kommen. Weil FIFA 17 steht schon vor der Tür, der erste Trailer ist schon draussen. Das hier ist das Team, ich habe mir neu den Mario Götze gezogen im zentralen offensiven Mittelfeld und in der Verteidigung der Naldo. Die verstehen sich wunderbar dort in der Ecke. Schau, alles grün, alles super, alle Friede, Freude, Eierkuchen. Aber die sind ja sicher nicht da, um mich zu hören labern, sondern die wollen sehen, wie ich spiele, und wegen dem suchen wir uns jetzt den ersten Gegner. Irgendwie habe ich ein schlechtes Gefühl, weil ich das letzte Game gewonnen habe. Warum haben alle den Cash, um sich so fucking geile Spiele leisten? Ich muss jetzt einfach einmal aufhören motzen und einmal gut FIFA spielen. Fuck, wieso kommt er da schon durch? Yes, Mario Götze! Jetzt bist du zu hoch gestanden, Bub! Jetzt bist du zu hoch gestanden! Yes! Yes! Der war Offside gewesen. Der ist verdammt nochmal Offside gewesen. Wieso mache ich nochmal den huere Fuck-Pass? Oh je! Oh je! Huja! Wie viel Glück kannst du eigentlich in einem Spiel haben? Bleib am Ball, bleib am Ball, bleib am Ball. Ja! Ja! Oh! Der hätte rein müssen! Yes, Embolo, komm, komm. Machen! Machen, machen! Yes! Oh, fuck! Yes! Ich werde dominiert in einem Spiel und mach kurz vor der Pause noch das 1-0. Aber es ist auch ein sauschöner Pass auf Embolo und er kämpft sich auch gut durch wieder. Die Statistik ist echt nicht unbedingt so toll für mich. Aber ich bin 0-1 vorne und das ist alles, was zählt. Fick die, fick die, fick die, fick die, fick die. Oh je, meine. Oh fuck, das ist jetzt einfach nur schlecht gewesen. Das ist jetzt einfach nur schlecht gewesen. Einfach nur schlecht gewesen. Einfach nur schlecht gewesen. Das hätte ich jetzt nicht dürfen machen. Das war ein riesen Fehler gewesen. Nein, was ist das für eine Fuck-Abpraller? Was ist das für eine Fuck-Abpraller? Das ist ein beschissener Abpraller gewesen und das ist viel zu gefährlich geworden. Aus einer scheiß Situation raus. Jetzt war er wieder arrogant am Basteln gewesen und der Götze nützt das aus. Und das ist ein Foul. Das gibt ein fucking Penalty. Stell ihn grad vom Platz. Gib ihm rot. Gib ihm rot. Komm, stell den Piqué, die alte scheiß Hafenhure, vom Platz. Nicht einmal gelb bekommt. Schau mal, der streichelt dem viel zu fest grin. Rechts gangi. Rechts gangi. Zack. 2-1. Das schauen wir aber nicht. Er hat vorher auch nicht geschaut. Das ist ein scheiß Penalty. Drück, Martin. Drück. Oh, schau jetzt. Jetzt hat der Shaq den Ball. Und von da aus kann er doch ein Goal machen. Oh, fuck! Schau jetzt denn. Und jetzt zieht er rein. Nein! Ich mach's mir nicht! Das gibt schon wieder ein Foul. Das gibt schon wieder ein Foul! Oh, was machen wir diesmal? Ja, diesmal bleibe ich mittig. Bleibe ich mittig. Yes! Der Embolo hat einen fucking Hattrick! Ich hab's gar nicht geschnallt vorher! Yes! Zweites Spiel auch gewonnen. Der Embolo hat eine Wertung von 9,1 und wie fucking verdient ist das eigentlich? Bla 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 bla. Das war eigentlich ein relativ ausgeglichenes Spiel gewesen. Zack, bumm, schon zweimal gewonnen, 6 Punkte geholt, machen wir gerade das dritte Spiel und hoffentlich gewinnen wir das auch noch. Wieso hat nie jemand Vertrag und wieso sind immer alle Bastarde verletzt? Zum Glück habe ich diesmal Geld gespart, ein bisschen. SV Pappbecher. Ich glaube, das Team ist schon machbar, auch wenn es mal wieder hure geil aussieht. Das ist ja die verdammte deutsche Nationalmannschaft. Irgendwie habe ich aber einfach das dumpfe Gefühl, dass ich diesmal so richtig runtergelassen werde. Ich habe kein gutes Gefühl. Oh, schau jetzt, das ist noch gefährlich. Der Xhaka ist doch gut in dem. Jetzt machen wir schön da so in 16er rein und dann ein Kopfballgoal. Komm, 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 Xhaka. Komm, Xhaka, komm, Xhaka. Der ist viel zu weit, du hure Tobel. Komm jetzt, Naldo. Schieß! Oh! Was für ein Pratscher vom Naldo! Der ist ja wohl richtig geil gewesen. Schau mal, der Schuss, der ist wunderschön. Einfach ein riesen Faden. Da kann nicht mal nicht der Neuer etwas machen. Die Einkäufe haben sich ja mega gelohnt. Der Götze und der Naldo, die sind beide sackstark. Und 2-0. Yes! Ah, wieso habe ich weitergedrückt? Scheißegal. 2-0. Direkt, zack, bumm. Yes! Raus, raus, raus. Raus, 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 raus. Oh, jetzt habe ich Freiraum mit dem Schürrle. Jetzt habe ich Freiraum mit dem Schürrle. Das ist doch ein Penalty oder irgendetwas. Was passiert? Das ist das dümmste Goal ever. Schau mal, der Embolo stolpert über seine Füße und dann passiert der Scheissdreck. So ein armer Siech. Ich sag dir eins, noch ein Goal und dann haben wir einen Rage Quit. Achtung, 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 Achtung! Fuck! Das war schön gewesen. Ja, jetzt gehst du dumm, du, freu dich doch. Ich sag dir eins, du Banane, wenn ich noch ein Goal mache, dann kommst du richtig dran. Dann renne ich mit dem Embolo direkt ins Goal rein. Yes. Und jetzt, komm! Schön! 4-1! Das war super vom Schürrle. Super! Einfach ein schönes Goal! Einfach ein schönes Goal! Jetzt habe ich gleich ein Problem. Fuck! Ah, wieso? Ja, Shaqiri, lauf. Komm, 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 komm. Jetzt Shaq. Spiel's Pässli. Und 5-2. Sehr schön rausgespielt. Die Xhaka macht schon wieder ein Goal. Brauchen wir nicht mehr zu schauen. Es ist ja schon 5-2. Müssen wir tatsächlich noch das verdammte 6-2 machen, dass das Game da endlich fertig und entschieden ist? Pfiff ab, Pfiff ab, Pfiff ab, du Pfiffe. Ja, dann macht halt noch der Xhaka einen. Wieso triffst du das Goal nicht, du Dobel? Ich glaube, ich muss gar nichts dazu sagen. Weißt du, diesmal habe ich sogar das Gefühl, dass ich verdient gewonnen habe. Drei Siege, 9 Punkte. Besser kannst du echt nicht in eine neue Saison starten. Und wenn ich das Gleiche nochmal mache, fehlt mir verdammt nochmal nur noch ein Punkt für den Titel. Ich habe jetzt noch 3600 Münzen und davor würde ich sagen, geben wir so 2000 ungefähr aus. Wie immer, schreiben wir doch einfach bitte eure Vorschläge, was ich für Spieler soll kaufen, in den Kommentaren rein. Und dann wird das Team immer besser. Vielleicht schaffen wir es tatsächlich in die erste Liga. Weißt du, wie geil? Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Und schau jetzt, jetzt geht der blöde Scheiß-Pisser wieder runter. Wie soll ich denn das lösen? Ah, dann muss ich da hinten abladen. Martin, pass doch auf, du Tobel. Sacre bleu. Komm, jetzt laden wir den hier ab. Was ist das überhaupt für ein Restaurant, wo man Gäste so muss am Platz bringen? Oh yes! Ich habe endlich verstanden, wie das Kack-Game geht! Also ich habe jetzt verstanden, was ich muss machen muss. Man kann da nämlich sich bücken, aber dann kannst du nicht mehr laufen. So simpel ist.